أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बनु नज़ीर के साथ Nur Seed erwähnt, die Einzelheiten lauten wie folgt. Hazrat Mirza Bashir Ahmad radiallahu anhu schreibt diesbezüglich im Buch Siyrat al-Nubiyin. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich zu den Festungen der Banu Nazir begab, ernannte er in seiner Abwesenheit Ibn Maktum als den Gebetsleiter in Medina. Mit einer Gruppe von Gefährten brach der heilige Prophet aus Medina auf und belagerte das Dorf der Banu Nazir. Gemäß den damaligen Gepflogenheiten der Kriegsführung zogen sich die Banu Nazir in ihre Festungen zurück. Bei dieser Gelegenheit schickten Abdullah bin Ubay bin Sulul und die anderen Heuchler von Medina eine Nachricht an die Stammesführer der Banu Nazir, in der sie sagten: Fürchtet euch keineswegs vor den Muslimen, wir werden euch unterstützen und an eurer Stelle kämpfen. Doch zur Überraschung der Banu Nazir, als der Krieg praktisch begann, konnten diese Heuchler nicht den Mut aufbringen, sich offen gegen den heiligen Propheten zusammen auf das Schlachtfeld zu begeben. Und auch die Banu Qurayza konnten es nicht wagen, gegen die Muslime auf das Schlachtfeld zu treten und den Banu Nazir offen zu helfen, obwohl sie im Herzen mit ihnen waren und ihnen auch im Verborgenen halfen. Und die Muslime waren auch darüber in Kenntnis. Jedenfalls zogen die Banu Nazir nicht offen gegen die Muslime ins Feld und zogen sich stattdessen in ihre Festungen zurück. Für damalige Verhältnisse waren ihre Festungen jedoch sehr stark. Deshalb waren sie zuversichtlich, dass die Muslime ihnen keinerlei Schaden zufügen konnten und selbst frustriert die Belagerung aufheben würden. Es besteht kein Zweifel darin, dass die Eroberung solcher Festungen unter den damaligen Umständen eine sehr schwierige und anstrengende Aufgabe war und eine sehr lange Belagerung erforderte. Nichtsdestotrotz ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dorthin und setzte die Belagerung der Banu Nazir fort. Diese Belagerung dauerte 6 Tage an und gemäß einer anderen Überlieferung sogar 15 Tage an. Außerdem findet man auch Berichte, die von einer Belagerung von 20 oder 23 Tagen sprechen. Also einige Leute behaupten, dass die Belagerung 20 oder 23 Tage dauerte. Während dieser Zeit ordnete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam an, einige Bäume zu fällen und diese zu verbrennen. Die Juden feuerten weiterhin aus ihren Festungen Steine und Pfeile und diese Bäume dienten zu ihrer Verteidigung und dienten als Hinterhalt für sie. Das bedeutet, dass sie sich hinter diesen Bäumen verstecken konnten. Deshalb hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ordnete er Abu Layla Mazni und Abdullah bin Salam an, diese Bäume zu verbrennen. Dies wurde aufgrund der Sicherheit getan und nicht, um den Garten zu vernichten.
Denn im Islam ist es verboten, im Krieg Bäume zu fällen. Weiter steht geschrieben hierin, dass Abu Layla Mazni ihre Dattelbäume der Sorte Ajwa verbrannte und Abdullah bin Salam außer der Sorte Ajwa die anderen Dattelbäume verbrannte. In den Überlieferungen steht auch geschrieben, dass nur die mieseartigen Dattel verbrannt wurden. Die Einzelheiten dazu werde ich noch erwähnen. Nichtsdestotrotz, in dieser Überlieferung steht auch dies, dass Hazrat Abu Layla sagte, dass dieser Baum ihr wertvoller Schatz ist. Wird dieser verbrannt, wird es ihnen noch mehr Schmerz zufügen. Also die Juden werden betrübt sein, weil dies ihr Schatz ist. Hazrat Abdullah bin Salam sagte, Allah wird ihr Vermögen für den heiligen Propheten Sallam als Kriegsbeute erklären. Aus diesem Satz von Abdullah bin Salam wird deutlich, dass die Ajwa-Dattelbäume, also die Nutzbäume, nicht verbrannt wurden. Die anderen wurden verbrannt. Er sagte, dass die Ajwa-Dattel und der Ajwa-Dattelbaum das beste Vermögen ist und für den heiligen Propheten Sallam nützlich sein kann. Als die Juden die Bäume in Brand sahen, zerrissen ihre Frauen ihre Kleidung, klatschten auf ihre Gesichter und schrien herum. Dann schickten die Juden sofort eine Botschaft. O Mohammed, Sie sind sehr ehrenhaft und respektvoll. Sie sind jemand, der vor Zwietracht stoppt und verabscheuen jede Art von Zwietracht. Doch nun tun Sie das selbst. Doch wie bereits erwähnt, fungierten diese Bäume als Schutz für sie. Deshalb war es wichtig, diesen Schutz zu entfernen. Die Weisheit dahinter war, dass diese Festigkeit so schnell wie möglich aufgelöst wird, damit nicht noch mehr Blut vergossen wird. Es scheint so, als hätte der Prophet sallam die Anweisung, die Bäume zu verbrennen, aufgrund einer besonderen Eingebung Allahs getan. So hat Allah auf diesen Vorwurf der Juden folgendermaßen geantwortet: Ma datum min linatin. Ma katatum min linatin. O taraktumuha qaimatan. Ala usuliha. Fabi iznillahi. Waliyuchsil fasikin. Das bedeutet, das, was ihr umgehauen habt an Palmen oder auf ihren Wurzeln stehen ließet, es geschah mit Allahs Erlaubnis und damit er die Übertreter in Schmach stütze. In einigen Überlieferungen heißt es, dass der heilige Prophet zusammen während der Umzingelung der Juden nochmals vergebend das Angebot unterbreitete, einen neuen Vertrag zu schließen. So sagte der Prophet zusammen zu den Juden: Innakum wallahi la ta'manuna illa bi'ahdin tu'ahiduna ilayhim. Ich habe keinen Vertrauen zu euch, außer dass ihr einen neuen Vertrag mit mir schließt. Doch sie lehnten es ab, einen neuen Vertrag zu schließen. Die Juden sind jene, die am meisten dem Vermögen nachstreben. Als ihre kostbaren Bäume verbrannt wurden, haben sie sofort nachgegeben und waren einverstanden, den Ort zu verlassen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt diesbezüglich: Eben habe ich aus einer anderen Biografie zitiert, nun zitiere ich von der Biografie, die Mirza Bashir Sahib verfasst hat. Er schreibt: Nachdem einige Tage vergangen waren, ohne dass sich ein Ergebnis einstellte und die Banu Nazir wie üblich auf einen Konflikt aus waren, gab der heilige Prophet zusammen den Befehl, dass einige der Dattelbäume, die den Banu Nazir gehörten und die sich in den Außenanlagen jenseits ihrer Festungen befanden, verbrannt werden sollten. Diese Bäume, die gefällt wurden, trugen eine Dattelart, die Lina genannt wurde. Sie ist eine sehr minderwertige Dattel, deren Früchte im Allgemeinen nicht von Menschen verzehrt werden können. Die Absicht hinter diesem Befehl war,
dass die Banu Nazir beim Anblick dieser Bäume, die gefällt wurden, in Ehrfurcht erstarren würden und so, dass sie ihre Tore ihrer Festung öffnen würden. Auf diese Weise mit dem Verlust von ein paar Bäumen der Verlust von unzähligen Menschenleben sowie Konflikte und Aufstände im Lande verhindert werden könne. Diese Strategie erwies sich als sehr erfolgreich und es wurden erst 6 Bäume gefällt, als die Banu Nazir begannen, einen Aufschrei zu erheben. Vielleicht in der Annahme, dass die Muslime all ihre Bäume fällen würden, darunter auch jene Bäume fällen würden, die hochwertige Früchte trugen. Nichtsdestotrotz, wie der heilige Koran darlegt, durften nur wenige Bäume gefällt werden und selbst diese waren von der Lina-Art. Was die übrigen Bäume betrifft, wurde jedoch befohlen, sie zu schützen. Selbst unter normalen Umständen war es den Muslimen nicht erlaubt, die fruchttragenden Bäume ihres Feindes zu fällen. In jedem Fall erwies sich dies als Strategie als erfolgreich. Und nach einer 15-tägigen Belagerung öffneten die Banu Nazir von Ehrfurcht ergriffen die Tore ihrer Festungen, unter der Bedingung, dass sie mit ihrem gesamten Hab und Gut in Frieden und Sicherheit abziehen dürfen. Dies war die gleiche Bedingung, die der heilige Prophet bereits zuvor unterbreitet hatte. Da die Absicht des heiligen Propheten einzig auf die Herstellung des Friedens abzielte, hatte er die Mühsal und die Kosten, die die Muslime bei dieser Mission zu tragen hatten, nicht beachtet und diese Bedingungen der Banu Nazir akzeptiert. Dann beauftragte er seinen Gefährten Muhammad bin Maslama, den friedlichen und sicheren Weggang der Banu Nazir aus Medina zu beaufsichtigen. Wie bereits Mirza Bashir Ahmad Sahib geschrieben hat, dass hierbei eben nicht Dattelpalmen von hochwertiger Sorte abgeschnitten wurden. Genauso wurde es auch in einem Kommentarwerk zu Sahih Bukhari beschrieben. Darin heißt es in einer Ausführung einer Überlieferung: Schaut man sich die Überlieferungen detailliert an, stellt man erstens fest, dass es sich bei den angezündeten Dattelpalmen nicht um eine hochwertige Sorte handele, sondern um minderwertige und unbrauchbare, die auch generell nicht für den menschlichen Verzehr genutzt wurden. Zudem wurden lediglich 6 Bäume angezündet, so wie es auch im Sitrat al-Nubin geschrieben steht. Über die Machtlosigkeit der Juden und von selbst aus erfolgten Bitte nach Ausweisung aus Medina steht ferner geschrieben, dass die Muslime durch das Anzünden der Bäume des jüdischen Stammes dafür sorgten, dass dessen Nervosität zunahm. Allah erfüllte ihre Herzen mit Schrecken. Ihre Moral brach zusammen und sie waren bereit, die Waffen niederzulegen. Sie ließen dem Propheten sallam die Nachricht zukommen: Wir sind bereit, Medina zu verlassen. Ermöglichten Sie uns einen friedlichen Gang ins Exil. Der heilige Prophet sallam stimmte ihrer Bitte zu und fügte hinzu und ordnete: Verlasst Medina, so werden eure Leben in Sicherheit sein. Was eure Kamele an Güter tragen können, möget ihr ebenfalls mitnehmen, außer Waffen. Diejenigen, die dem Islam und heiligen Propheten Krieg, Mord und Verwüstung und Jagd nach Kriegsbeute vorwerfen, sollten genau hinschauen. Denn trotz der erlangten Kontrolle des heiligen Propheten über diese Juden, bei denen es sich nicht zuletzt um Juden handelte, die sich andauernd durch Vertragsbruch strafbar gemacht hatten, die mehrere Male verwerfliche Komplotte schmiedeten und Versuche unternahmen, den heiligen Propheten der auch noch Staatsoberhaupt war, zu ermorden, und nun sogar voll bewaffnet und gezielt eine Rebellion starteten. Und trotz der Tatsache, dass der heilige Prophet sogar während dieser Belagerung das Angebot eines neuen Vertrags unterbreitete, was sie voller Hochmut rundweg abschlugen. Und nun, da der heilige Prophet nach all diesen Vorfällen die Kontrolle über sie gewann und er berechtigt gewesen wäre, sie mit der strengstmöglichen Strafe zu ahnden. Trotz all dem treten jedoch des edelsten Propheten erstaunlicher Glanz und Moraleigenschaften des Friedens willen und der Versöhnungsbestrebungen und Erbarmen und menschlichen Fürsorge zutage, so dass der heilige Prophet ihnen gestattete, von dort in Frieden und Sicherheit zu gehen. Und die Dimension dieser Barmherzigkeit und unbefangenen Gewährung führte dazu, dass sogar erlaubt wurde, alles mitzunehmen, was sie wollten, außer Kampfgeräte und Waffen.
So wird später mehr darüber erwähnt, wie die Juden davon Nutzen zogen, als da sie bis hin zu ihren Haustüren, die sie demontierten, 600 Kamele mit Gütern beluden. Und sie demonstrierten ihre innere Natur mit dem Verhalten, dass sie alles versuchten, um jene Sachen zu zerstören, die sie nicht mit sich transportieren konnten. So rissen sie mit eigenhändig die Dächer und Wände ihrer Häuser ab, damit diese den Muslimen später nicht mehr dienen könnten. Sie zerstörten also sogar ihre Häuser, bevor sie gingen. Bezüglich den Konditionen der Verbannung der Banu Nazir werden folgende Punkte erwähnt. Und so heißt es, Nummer 1. Die Juden der Banu Nazir können nach dem Verlassen der Region von Medina hinreisen, wohin sie möchten. Das ist die erste Bedingung. Die Juden der Banu Nazir haben Medina zu verlassen, danach können sie hingehen, wo auch immer sie möchten. Zweitens, die Juden werden zum Zeitpunkt ihrer Ausweisung aus Medina komplett waffenlos sein. Drittens, abgesehen von Waffen dürfen die Juden so viele Besitztümer und Güter mitnehmen, wie auf ihren Kamelen transportiert werden können. Viertens, nach der maximal möglichen Mitnahme ihrer Besitztümer werden alle übrig gebliebenen beweglichen und unbeweglichen Besitztümer der Juden muslimisches Eigentum. Es gibt auch eine detaillierte Erzählung über die Aufsichtsprozedur der Verbannung der Juden und über ihre Ausreden und Vorwände, die sie vorbrachten. Darin steht, dass die Verantwortung über die Verbannung der Banu Nazir aus Medina Hazrat Muhammad bin Maslama übertragen wurde. Zu diesem Zeitpunkt brachten die Juden eine andere Ausrede hervor, dass viele der hiesigen Bewohner Schulden bei ihnen haben. Diese Schulden haben diese nach der festgelegten Frist zu zahlen. Was wird denn aus denen werden? Ihr Zweck dahinter war, noch länger in Medina verweilen zu dürfen. Der heilige Prophet sagte, streicht den Zins und reduziert so den Schuldenbetrag und beeilt euch. Also ist in Ordnung, eure Schulden werdet ihr zurückbekommen, streicht ihr einfach den Zins, aber geht von hier schnell weg. Abu Rafi Salam bin Abi Hukayk hatte vor Hazrat Usaid bin Uzair 120 Dinar zu nehmen. Dementsprechend hatte er die 40 Dinar-Zinsen erlassen und somit 80 Dinar erhalten. Auf diese Art gab es sicherlich auch viele andere. Als der heilige Prophet die Bedingungen für das Exil festlegte, sagte Abu Rafi Salam bin Abi Hukayk, Suhail bin Akhtab, verdorben seist du, akzeptiere den Islam, bevor man noch ein schlimmeres Ende als das jetzige durchmachen muss. Huye antwortete, was kann denn schlimmer als das jetzige noch sein? Abu Rafi sagte hierzu, unsere Kinder würden gefangen genommen werden, die Tapferen unter uns würden getötet werden und unsere Vermögen würden in das Besitz der Muslime übergehen. Heute das Vermögen zu verlassen, um unsere Leben zu schützen, ist vergleichsweise noch einfach. Wenn wir Unruhe stiften, wird die Konsequenz Tötung und Gefangenschaft sein. Huye hat darüber einige Tage lang nachgedacht. Als Yamin bin Umair und Abu Sa'd bin Wahab sein Dilemma sahen, sagte der eine zum anderen, ohne Zweifel, du bist darüber in Kenntnis, dass Muhammad sallam der Gesandte Allahs ist. Auf was wartest du denn noch? Wir sollten Muslime werden. Wir wissen die Wahrheit doch. Und unsere Bücher beweisen genau dies. Es ist besser, dass wir zu Muslimen werden. Auf diese Weise werden auch unsere Vermögen und Leben geschützt werden. Dementsprechend kamen sie in der Dunkelheit der Nacht aus ihren Festungen raus zu den muslimischen Truppen und nahmen den Islam an. Auf diese Art wurden diese zwei zu Muslimen. Yamin bin Umair erwies sich später als sehr aufrichtiger Gefährte. Vielmehr hatte sich sogar die Liebe zum heiligen Propheten in seinem Herzen so sehr gefestigt, dass der Jude Amr bin Jash aus dem Stamm der Banu Nazir, der den heiligen Propheten zusammen zu töten versuchte, er war der Cousin väterlicherseits von eben diesem Yamin bin Umair. Dieser aufrichtige Neumuslim hatte durch jemand anderes Amr bin Jash töten lassen. Als der heilige Prophet von dieser Aufrichtigkeit und Liebe erfuhr,
brachte er Freude zum Ausdruck. Der stammt aus der Quelle eines Geschichtsbuches. Über das Exil der Juden wird Folgendes geschrieben. Die Juden hatten beim Exil auf ihre Kamelen neben ihren Frauen und Kindern auch die Gegenstände mitgenommen, die die Kamele tragen konnten. Nur Waffen hatten sie zurückgelassen. Sie hatten insgesamt 600 Kamele. Jeder hatte sein Haus abgerissen und Türen und Fenster aus Holz auf ihren Kamelen mitgenommen. In einer Überlieferung heißt es, diese Menschen hatten sogar die Säulen und Dächer ihrer Häuser abgerissen, sowie Türen etc. rausgerissen. Allein aus Neid und Zorn rissen sie Wände sogar ab, damit die Häuser nach ihrem Exil nicht durch Muslime bewohnt werden können. Als die Juden ihre Kinder und Frauen auf ihre Kamelen gesetzt hatten und auf den restlichen Kamelen ihre Sachen luden, entstand der Eindruck von ihrer Haltung, dass sie aufgrund ihres Exils keine Sorge oder Scham spürten, obwohl ihre Brüste entflammt waren. In ihren Brüsten loderte ein Feuer, also. Doch sie versuchten zu zeigen, dass sie sich nicht kümmern. Vielmehr zeigten sie den Menschen, dass sie sehr zufrieden den Ort hier verlassen. Diese Menschen reisten erst am Gebiet vom Stamm Banu Haris bin Khazraj vorbei. Dabei überquerten sie das Gebiet von Jisr und auch durchquerten sie die Märkte von Medina. Jisr war auch ein Markt von Medina. Wie dem auch sei, sie schmückten ihre Frauen auf ihren Reittieren. Dazu tanzten ihre Metke auch zur Musik. Diese Menschen versuchten, ihre Vermögen den anderen zu zeigen, damit die Menschen sie beneiden. Abu Rafi hatte einen Ledersack mit Gold und Silber gefüllt. Ihn schwingend sagte er, wir haben dieses Geld für genau solche Zeiten und zum Siegen beiseite gelegt. Sie reisten ab, während sie Lieder sangen, Instrumente spielten, provokante Strophen sprachen und allgemein provozierten. Doch der heilige Prophet hatte ihre Niederträchtigkeit ignoriert. Also trotz allem hatte er ihnen keine Beachtung geschenkt. Wenn sie es mit einem anderen Volk zu tun hätten, hätte man ihnen wahrscheinlich nicht einmal Kleidung gegeben, damit sie sich bedecken können. Das, was sie taten, hätte dazu veranlasst, dass ihnen gar nichts mehr gegeben wird. Doch es war die Barmherzigkeit und die Nachsicht des heiligen Propheten, sallam, die alles ignorieren ließ. Über die neue Unterkunft, wo sich diese befand, darüber heißt es, als den Banu Nazir der Befehl erteilt wurde, auszuwandern, war es für sie nicht notwendig, die gesamte arabische Halbinsel zu verlassen. Es war lediglich erforderlich, dass sie Medina verließen. Sie wurden nur aus Medina vertrieben und konnten sich sonst überall niederlassen, wo sie wollten. Einige von ihnen zogen sich in die Gegend von Asriat in Syrien zurück, während die meisten nach Khyber gingen. Khyber liegt etwa 96 Meilen von Medina entfernt und war in der arabischen Halbinsel ein so großes Zentrum für die geflüchteten Juden, dass dort etwa 10.000 Krieger waren. Außerdem gab es dort viele Festungen der Juden und die Region war reich an Ressourcen. Die Juden der gesamten arabischen Halbinsel erkannten die Führerschaft und Leitung der Banu Nazir, da diese sich als die Nachkommen des Propheten Aaron sallam bezeichneten. Neben ihrem Reichtum besaßen die Banu Nazir auch einen sehr scharfsinnigen Verstand. Nachdem die Juden der Banu Nazir nach Khyber gezogen waren, nahm die Macht und die Stärke der Juden dort weiter zu. So gehörten nun unter ihnen angesehene Persönlichkeiten wie Huyay bin Akhtab, Salam bin Abi Hukak und Kenana bin Rabi. Die Juden von Khyber zeichneten sich durch ihre Kriegskunst und Fertigkeiten aus. Obwohl die Krieger von Khyber in militärischer Hinsicht überlegen waren, übertrafen die Juden der Banu Nazir sie in politischer Weitsicht. Sobald die Banu Nazir in Khyber angekommen waren, setzten sie sich problemlos als Führer durch.
Und infolgedessen wurde Khyber zu einer bedeutenden Front gegen die Muslime. In Bezug auf die Kinder der Ansar, die mit den Juden der Banu Nazir gingen, heißt es, einige der Banu Nazir zogen aus Medina in die Region Asriat in Syrien. Unter diesen Juden waren auch einige Kinder der Ansar-Muslime, was daran lag, dass, wenn vor dem Islam die Kinder einer Frau der Ansar nicht überlebten, sie gelobte, ihr Kind zum Juden zu machen, falls es überlebte. So gab es mehrere Kinder der Ansar, die Juden geworden waren. Als die Banu Nazir vertrieben wurden, sagten die Väter dieser Kinder, dass sie ihre Kinder nicht mit den Juden gehen lassen würden. Daraufhin machte Allah eine Offenbarung. Im Buch Siratul Halabiyya steht geschrieben, dass Allah zu diesem Zeitpunkt sagte, La ikraha fid din. Es gibt keinen Zwang im Glauben. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schrieb ebenfalls darüber, dass die Banu Nazir in großem Glanz auszogen, ihr gesamtes Hab und Gut mitnahmen und sogar ihre Häuser eigenhändig abbauten, Türen, Rahmen und Holz mitnahmen. Er schreibt, dass sie in Medina wie eine Hochzeitsgesellschaft verließen, singend und feiernd. Ihr Kriegsmaterial und unbewegliches Eigentum wie Gärten und so weiter fielen in die Hände der Muslime. Da dieses Eigentum ohne einen tatsächlichen Krieg erlangt wurde, lag die Verteilung dieses Besitzes gemäß der islamischen Scharia ausschließlich in den Händen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er verteilte dieses Eigentum hauptsächlich unter den armen Migranten, Muhajirin, deren Lebensunterhalt bisher durch das frühere System der Bruderschaft auf dem Besitz der Ansar beruhte. Auf diese Weise wurden indirekt auch die Ansar an dieser Kriegsbeute beteiligt. Als die Banu Nazir unter der Aufsicht ihres Gefährten Muhammad bin Maslama Medina verließen, versuchten einige der Ansar, sie mit ihnen abzuhalten zu gehen, was unter den Kindern der Ansar waren. Doch aufgrund des Versprechens der Ansar waren diese Kinder nun Juden gewesen und die Banu Nazir wollten sie mitnehmen. Doch diese Forderung der Ansar widersprach jedoch der islamischen Anweisung La ikraha fid din, es gibt keinen Zwang im Glauben. Aus diesem Grund entschied der heilige Prophet zusammen gegen die Muslimen und erließ eine Anweisung zugunsten der Juden und sagte, wir können niemanden davon abhalten auszuziehen, der Jude ist und aufziehen möchte. 2 Männer der Banu Nazir jedoch wurden Muslime und blieben freiwillig in Medina, wie bereits vorhin erwähnt. In einer Überlieferung wird gesagt, dass der heilige Prophet sallam über die Banu Nazir diese Entscheidung traf, dass sie nach Syrien reisen sollen, also nicht in Arabien bleiben sollen. Aber doch trotz dessen haben einige Führer wie Salam bin Kek und Kanana bin Rabi und Roy bin Akhtab und so weiter ein Teil der einfachen Bevölkerung im Norden des Hijaz in einem bekannten jüdischen Dorf namens Khyber angelegt. Die Menschen in Khyber hießen sie herzlich willkommen. Sie wurden zur Quelle sehr gefährlicher Rebellionen und Kriege gegen die Muslime. Der Reichtum, den man von der Banu Nazir erhalten hatte, nennt sich Malech Fe. Wie wurde dieser verteilt? In diesem Zusammenhang wird berichtet, dass nachdem der Stamm der Banu Nazir aussiedelte, gelangten ihre Waffen, Ländereien und Häuser in die Hände des heiligen Propheten. Die Waffen beinhalteten 50 Helme, 25 Rüstungen und 340 Schwerter. Dies war die erste Kriegsbeute, die die Muslime erhielten unter dem Malefer. Unter Malefer nennt man jene Beute, die man ohne Kampf gegen die Ungläubigen erlangt. Aus dieser Beute wird anders als beim Male Renimet kein 5. Teil, also Chums, bezahlt, dem Propheten zusammen bezahlt. Stattdessen war dieses ganze Hab und Gut unter der Kontrolle des heiligen Propheten, damit er dieses, wo immer er es vermag, ausgab.
Es kam auch erst gar nicht zum Kampf gegen die Banu Nazir, denn Allah erfüllte ihre Herzen mit Ehrfurcht und Respekt für seinen Propheten. So machte Allah, der Allmächtige, seinen Gesandten zum Erben ihrer Besitztümer. Dieser Besitz war Malefer. Der heilige Prophet teilte dieses komplette Hab und Gut unter den Muslimen auf, damit sie dieses für gute Taten ausgeben. Diesbezüglich sagt Allah: وَمَا فَاللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ وَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ وَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُسَلِّطُ رُسُلَهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Das bedeutet, und was Allah seinem Gesandten als Beute von ihnen gegeben hat, ihr habt weder Ross noch Kamel dazu angespornt. Aber Allah gibt seinen Gesandten Gewalt über wen er möchte, und Allah vermag, alle Dinge zu tun. Wir finden hier auch die außergewöhnliche und beneidenswerte Liebesbekundigung der Ansar. Der Heilige Prophet sagte bei der Teilung der Malefer zu Sabit bin Qais bin Shams anhu: Versammle dein Volk vor mir. Er fragte: O Prophet Allahs, nur die Khazri. Der Prophet antwortete: Ruf alle Ansar. So rief er für den heiligen Propheten alle der Aus und Khazraj herbei. Der Prophet erwähnte nach der Lobpreisung Allahs den wohltätigen Umgang gegenüber der Ausreisenden durch die Ansar. Das heißt, der heilige Prophet erzählte vom wohltätigen Umgang der Ansar mit den Muhajirin und sagte den Ansar: Wenn ihr mögt, dann kann das von den Banu Nazir erlangte Malefett zwischen euch und den Ausreisenden, also den Muhajirin, verteilt werden. In diesem Zustand werden die Muhajirin eure Häuser in ihrer Macht haben und Herr über eure Stadtviertel sein. Und wenn ihr es wünscht, dann würde ich das Malefer unter den Muhajirin verteilen, so würden sie aus euren Häusern getrieben werden. Das heißt, das Hab und Gut, was bis dahin die Ausreisenden und die Ansar untereinander aufgeteilt hatten und wodurch die Ausreisenden Nutzen von den Ansar zogen, dies würde beendet werden, denn dann würde die Besitztümer ihres sein. Hierauf sagten Hazrat Sa'd bin Ubadah und Hazrat Sa'd bin Muaz: Lassen Sie unsere Eigentümer bei Ihnen und teilen Sie auch das gesamte Eigentum der Banu Nazir unter unseren Muhajir-Brüdern auf. Also das, was wir ihnen gegeben haben, soll auch bei ihnen bleiben und sie sollen auch den Besitz der Banu Nazir als Malefer erhalten. Auch das, was wir ihnen gaben, solle bei ihnen bleiben. Und auch die Beute von Banu Nazir sollte ihnen gegeben werden. Als die Muhajirin dies hörten, sagten sie: O Gesandter Allahs, wir sind glücklich darüber und akzeptieren es. Der heilige Prophet war sehr erfreut über die Opferbereitschaft der Ansar und betete: Allahumma arham al-Ansara wa abna al-Ansar. O Allah, sei gnädig zu den Ansar und zu den Kindern der Ansar. Der heilige Prophet verteilte viele Güter unter der Gemeinde der Muhajirin. Von den Ansar erhielten nur 2 ärmliche Gefährten einen Teil, und sie waren Hazrat Sal bin Hunayf und Hazrat Abu Dajana. Ibn Anna berichtet, dass er hörte, wie Zohri sagte, dass der heilige Prophet keinem von den Ansar aus der Beute der Banu Nazir etwas gab, außer Hazrat Sal bin Hunayf und Hazrat Abu Dajana, weil sie unvermögend waren. Der heilige Prophet gab Hazrat Sa'd bin Muaz das Schwert von Abu Hukayk. Das Schwert war sehr angesehen. Der heilige Prophet verteilte die restlichen Güter unter die Armen und behielt einen Teil für sich zur Versorgung seiner Ehefrauen. In einer Erzählung heißt es, dass die Güter, die im Sieg gegen die Banu Nazir erbeutet wurden, den Ehefrauen für den Unterhalt des gesamten Jahres gegeben wurden. Was übrig blieb, gaben sie für die Vorbereitung des Dschihads aus. Auch den Armen und Mittellosen wurde mit diesen Gütern geholfen. Die Banu Nazir hatten 7 Gärten. Die Abu Rafi zur Leitung gegeben wurde. Er war ihr Verwalter. Die Gärten hießen
Misab Safia Delal Husna Burka Afaf und Mashriba Ibrahim. Hier endet die Erwähnung der Schlacht der Banu Nazir. Es werden auch weitere Schlachtenkriege erwähnt. Beten Sie weiterhin für die Ahmadis in Pakistan und für den Zustand dort. Möge Allah dort Frieden etablieren und die Ahmadis in seiner Sicherheit nehmen. Beten Sie auch für den grundlegenden Zustand der Muslime auf der Welt, dass sie den Imam der Zeit akzeptieren und erneut ihren Rang erhalten. Der Zustand der Welt, der zurzeit auf der Welt ist, beten Sie dafür. Es scheint, als würde dieser Krieg nun stattfinden, so wie sich die Welt hinbewegt. Möge Allah jeden Ahmadi, jeden Unschuldigen vor diesem Übel bewahren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر